Automatisch. Ich drücke auf den Knopf und automatisch geht was los. Ich weiß nicht was genau passiert, doch können endsgroße Dinge sein. Meine kleine Hand allein, kann ganze Welten neu erschaffen, ganze Welten ausradieren, und ich der Mensch hab keine Ahnung. Bin so wissend wie ein Stein, der liegt im sauren Schwefel. Selbst der Schwache, mit Kanone, schießt vom starken Haupt die Krone. Finger krumm, das Ding geht los, gebaut nur um zu funktionieren. Niemand muss den Schuss verstehen, doch das Ergebnis kann man sehen. So ist Technik technologisch über allen Maßen fern, und der Mensch erbaut am Ziel sich, wünscht sich weg zu fernem Stern. Der Soldat, der einst im Felde, steuert heute den Steuerknüppel. Fliegt am Monitor durch Welten, digital und doch sehr wahr. Trifft Rakete eine Gruppe, der Soldat sitzt am PC. Blut und Schmerzen er nicht spürt. Nur ein Knopfdruck, dann oh weh. Was der Mensch im Schilde führt, tut er im Gedanken frei, dass sein Finger, der sich krümmt, anderen das Leben nimmt, ist der Technik letzter Schrei. Automatisch sind die Waffen und die Dinge der Gewalt. Kein Gefühl kann's überblicken. Automatisch wird das Leben und der Tod fern übergeben. Schuldig tun wir alle Nicken, weil wir wie Roboter ticken. ... ... ...